Oha. Das ist jetzt schnell gegangen. Stell dir vor, du würdest da alleine spielen. Oha. Oh. Nein, nicht schon wieder. Oh. Aber jetzt kann ich den. Jetzt versuche ich es gerade noch einmal. Und noch einmal. Nein! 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 Oh Mann. Kannst dich teleportieren. Ja, genau. Fuck. Ah. Wieso schaffe ich das nicht? Hey. Wie hast du das? Ja, wie hast du das geschafft, Mann? Oh, jetzt habe ich es geschafft. Du musst verdammt spät abkumpen, dass es geht. Ja, nein, warte, warte! Oh, shut up! Pass auf, ich bin gestorben, gell? Ja. Das ist jetzt schon der dritte Part. Ah, genau, hallo. Oh. Wieder mal. Aber ich finde es besser, wenn wir zwei einzelne Parts machen. Weil dann gibt es auch mehr zum Schauen, wie wenn es ein langer Part ist. Wow. Hä? Du kannst ja schneiden. Ja, eben. Wie setzt du mich da runter teleportiert? Aha, du bist. Ah! So ein Shit. Nein! Nein. Nein. Nein, warte. Ah. Na, hey, ich schaff's einfach nicht. Na, er hat damit zu früh auf Sprinten. Ey! In dem bin ich auch immer verreckt, Mann. Wenn ich überhaupt rübergekommen bin. Nein! Ah. Hey, ah, fuck. Ich bin gestorben. Nein! Du bist auch tot, oder? Ja, Teleporting, ja. Ah. Master! Das heisst, wir können das Ganze normal noch einmal machen, hä? Krass. Nein, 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 nein! Ja, jetzt kannst du dich teleporten. Speedrun ist ganz einfach. Kommst du? Ah, du kommst. Kannst du dich jetzt auch teleportieren, sonst. Der wollte ich da mal da versuchen. Okay, aber komm, teleportiere schnell, dann kann ich da versuchen. Wow. Okay. Ich muss einfach draufstehen, hä? Nein, oh, fast. Ja, so geht's nicht. Ja, nur wollte zeigen, wie man es nicht soll machen. Wow. Versuchst du noch einmal? Ja, das ist mir eben auch passiert. Ja, übelst. Komm. Wow. Okay, versuch's noch einmal. Wow. Komm, pass auf. Ah, wie kommt man da so weit? Ah, scheiße. Man muss, glaube ich, nicht einmal so weit kommen, aber krass. Wow. Okay, du kannst. Nein, ich gehe immer dazwischen. Fuck. Ah, shit. Okay, ich gehe noch einmal. Wow. Oh nein, wieso? Wieso schaffe ich es nie? Ach. Voll Verarschung. Wow! Ah, ich sollte Angst da gumpen. Ja, wäre nicht schlecht. Ah, du teleportierst dich gar nicht. Gut, dann kann ich selber gehen. Okay. Puh. Ganz langsam. Ah, yes! Nein! Ah. Dann denkst du, du schaffst es, und dann ganz weg und dann verbrennst. Also ich habe es geschafft. Nein, ich hab's fast geschafft. Ja. Ja, kannst du dich sonst teleportieren. Also eigentlich kannst du dich sonst teleportieren zu mir, weißt du? Hallo. Hast du die Regeln gelesen? Regel? Von der Adventure Map, also was man darf und was man nicht darf, so die Regeln halt. Regel. Also. Ja, nein. Ja, ich auch nicht. Ja, egal. Wahrscheinlich sind es schon recht normal. Oi. Sie haben kein Eis geschafft. Na, jetzt kommt wieder das. Genau, das sind wir ja vorher schon gesehen und hat es nicht geschafft. Stimmt, wir haben es ja. Ah, fuck. Am besten teleportierst du. Ah, du teleportierst dich gar nicht, okay. Ah. Oh, nicht schlecht. Ach. Ach. Hey, warte, Ja. pass du mal auf. Ah, krass. Warte. Ach hey, ich schaff's nicht, Mann. Das ist fast der schwerste. Ja, nein, Ich Mann. stehe ganz links. Was, ganz links? Du musst gerade gumpen, nicht rechts. Aha. Ja, jetzt hätte ich es fast geschafft. Voll. Ja, voll, so geht's viel besser. Ja, voll, da bringt's extrem. Ah. Verdammte Scheiße. Es kann sich nur noch um Stunden handeln. Ja, schön. Ah, hey. Komm, komm. Jetzt noch einmal. Konzentrieren. Go! Ah! Es geht irgendwie nicht. Du musst ganz spät gumpen. Ja, ich weiß. Okay, ich komme jetzt mal. What the hell? Ah, fuck. Fast. Na, Mann. Also, ich habe es geschafft, aber ja, genau. Ja, Mann. Bus, auch normal. Ich teleportiere mich gescheiter. Fuck. Wow. Wie ist der gegangen? Nein, komm. Oh, der ist hure krass mit den Leitern. Nicht schlecht. Da bin ich jetzt da. Okay. Oh. Ah, warte. Also es ist immer so riskant, wenn beide kumpen, du weißt. Man sollte ein bisschen aufpassen. Wenn beide verrecken, sind wir einfach immer gerade. Wir haben einfach voll verloren. Das ist die voll Verarschung. Auf den Knopf kommen. Ah, schon. Ach hey, ich habe ein Problem, ich schreibe es jedes Mal falsch, immer Mr. Uschi oder so. Das ist irgendetwas komisches. Okay, von dort sind wir gekommen. Ich will gar nicht wissen, wer Master erst ist. Nein! Huh, ich bin gerade gleichzeitig gekumpelt, weißt du. Aber es überlebt. Oh. Wow. It's Better Together ist aber, ja, wäre auch noch geil, aber ja. Ah, jetzt sind wir da wieder drüber. Nein! Hey, Jetzt müssen wir da wieder drüber gumpen. Ach. Komm, ich warte mal. Wow! Oh. Soll ich mal gumpen? Okay. Okay. Geronimo! Fuck! Fuck! Ah. Na. Ja, und der Part wird auch wieder gleich vorbei sein. Egal. Ah, es geht noch lang. Hier gibt's 7 da. Wow. Okay. Komm, da schaffen wir. Oh, schön. Ah! So knapp! Oh, da ist das Loch zum Abnehmen. Ich mal drauf, was abgehst. Hey, weißt du, wie ewig hätten wir, wenn wir das alles. Wow. Ah ja, voll. Wenn wir das alles wüssten machen. Ja. Was ist das? Wow. Überlebt mir's? Ja. Ah! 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 Wow! Hätte mir auch fast passiert. What the hell? Ja. Was? Einfach so über die Vorliebe. Ah. Krass. Okay. Puh. Jetzt muss ich auf der Leiter. Ah, jetzt kann man ja. Nein! Da wird aber noch hure schwer. Hey. Ich meine, das Eis kann man ja nicht mehr auf der Leiter stehen. Wow, wie soll jetzt das gehen?